Heute möchte ich dir mal eine andere Art und Weise, sich aufzuwärmen, einzuspielen, zeigen. Oft ist es ja so, ab dem ersten Ton versucht man schon perfekt zu sein. Gute Intonation, guter Klang, Ansatz ist stabil. Aber eigentlich ist es doch so, dass man sich beim Warm-up, beim Einspielen, erstmal aktiviert. Eventuell sogar locker macht. Das heißt, ich nehme komplett alles, was irgendwie in Sachen Anspannung da ist, erstmal weg. Natürlich habe ich eine gewisse Grundspannung im Körper, natürlich auch im Ansatz. Aber ich versuche es auf ein Minimum zu reduzieren. Und jetzt werde ich natürlich mit einem ganz unangenehmen Punkt konfrontiert, weil es natürlich nicht so klingt im Start, wie ich es eigentlich als Ideal im Ohr habe. Wenn ich mir Aufnahmen anhöre von Spitzentrompetern, möchte ich natürlich auch so spielen. Ich möchte so einen wunderbaren Klang gestalten. Ich möchte genau so spielen, wie das, was ich gerade eben höre. Das Problem ist allerdings, wenn man versucht, verkrampft das nachzuahmen, nachzuempfinden, dann entstehen eben durch dieses Verkrampfen Blockaden und ich werde mein Ziel nie erreichen. Aber wenn ich mir zum Beispiel Sportler anschaue, ganz egal welche Sportart, da ist dieses Warm-up sich lockern. Leichtes, lockeres Einlaufen, Dehnen und so weiter und so fort. Und das ist die Grundidee, welche ich jetzt auf die Trompete übertrage. Das heißt, ich mache nicht gleich irgendwelche hohen Lagen, sondern ganz im Gegenteil, ich nehme ganz einen lockeren Ansatz und lasse Luft fließen. Da ist alles locker und weich. Ich gebe erstmal Luft gegen die Lippen und der Ton kommt dann entweder pünktlich oder etwas verzögert, aber es ist egal. Ich werte das nicht, sondern ich aktiviere mich und dann gehe ich eben auch einen Ton höher. Und arbeite etwas mit meinem Ansatz. Spann etwas an, gehe in der Naturtonbindung nach oben und es ist ganz egal, ob jetzt hier Brüche entstehen, ob der Ton zu tief intoniert, sondern es geht einfach nur darum, dass wir Luft, die wir vorher eingeatmet haben, möglichst entspannt ins Instrument bekommen. Der nächste Schritt wäre hier in diesem Zusammenhang, dass man zum Beispiel auch die Zunge aktiviert. Das heißt, ich bin hier wieder in der Mittellage unterwegs. Einfach nur die Funktion abrufen. Luft reingeben, locker bleiben, die Zunge macht einen Anstoß, dann gehe ich mal nach oben, dann gehe ich mal nach unten, dann baue ich wieder eine Bindung ein. Also auf unterschiedlichste Art und Weise, unterschiedlichste auch Ansatzpunkte, gebunden, gestoßen, laut, leise, nehme ich hier in dieses kurze Einspielen mit rein. Jetzt geht es zum Beispiel noch in der Naturtonbindung etwas flexibel nach oben. Und dann weiter. Und so weiter. Also es geht einfach nur darum, dass ich Flexibilität erreiche, Lockerheit erreiche und somit vermeide, dass ich verkrampfe. Das ist so das Wichtigste. Und wenn ich dann ein gutes Gefühl habe, mich aufgewärmt habe, und das ist bei mir jetzt gerade eben aktuell der Fall, dann gehe ich eben in meine Übungsstücke rein, beziehungsweise in meine Technikübungen. Ganz egal, was das ist, aber ich habe jetzt das Gefühl,
Die Luft fließt locker und weich rein. Der Ansatz ist aufgewärmt, er ist flexibel, er ist weich. Wunderbar. Und ich habe auch das Gefühl, die Luft strömt ganz gut ins Instrument. Ein angenehmes Spielgefühl. Und jetzt gehe ich eben einen Schritt weiter und mache dann meine Bam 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 Technikübungen à la Clark, Alban und so weiter und so fort, was es da alles gibt. Oder ich gehe gleich in musikalische Parameter rein und spiele dementsprechend Vokalisen oder gesangliche Stücke. Lass da die Luft weich fließen und versuche eben hier diese Weichheit und Flexibilität musikalisch dann anhand von dem ein oder anderen Stück umzusetzen. Ne? Von Konzertstücken zum Beispiel zweite Sätze. Und letztendlich geht es eben dann in dem Übealltag individuell weiter. Ganz egal, ob es Anstoß ist, ob es Konzertliteratur ist, ob es Stücke sind, die man gerne spielt. Aber ich habe immer das Bewusstsein, ich habe locker aktiviert und kann dann entspannt in mein tägliches Trompetentraining starten. Wie startest du möglichst weich? Hast du da Strategien für dein Trompetentraining? Schreib's gerne in die Kommentare. Ansonsten gerne am Ende noch ein Like und Abo da lassen. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.